Servus. Ja, kennt ihr den Ausdruck Pflanz? Wisst ihr, was das bedeutet, wenn ich sag, das sind ja Pflanz? Kennt ihr das? Das ist auch so ein Wort, das, weiß ich nicht, im neuen Bayerischen nimmer so oft gesprochen wird, aber früher ganz gängig war. Und was bedeutet das jetzt? Pflanz. Pflanz sind Träumereien, Hirngespinste, unrealistische Vorstellungen. Wenn sich wer was einbildet, was absolut verkehrt ist, dann sagt man, das sind ja Pflanz. Wenn einer Träumereien hat, Wünsche, die unerfüllbar sind, dann sagt man, das sind Pflanz. Also, Pflanz, das sind Wünsche oder Träume, Hirngespinste. Ich nenne euch einmal ein Beispiel. Wenn ein Preiß zum Beispiel meint, dass er Bayerisch reden kann, das sind Pflanz. Der kann üben sein ganzes Leben und das, was rauskommt, ist kein richtiges Bayerisch. Ein Preiß, wenn meint, dass er Bayerisch reden kann, das sind Pflanz. Oder was bei dem Preißen auch noch sein kann, weil er jetzt schon ein paar Jahre in Bayern wohnt, meint er, er ist jetzt auch Bayer. Das sind auch Pflanz. Servus. Aber wenn's euch gefällt, das Video, und wenn ihr drauf steht, dass da einer auf Bayerisch redet auf YouTube, dann lasst ein Like da oder noch besser, dert's abonnieren. Das tät mich wirklich freuen. Danke.